Ich bin 16, der Banzer und fünfjähriger Jung, alle Themen hast du flungen, nur ich nicht. Das ist die Katastrophe, ich repräsente die zweite Stufe, auch wenn ich vor Deutschland Spannen laufe. Mama, ich weiß, du liebst, es ist Angst, dass ich einbehn nach dem Mann und saufe. Aber ich kann nicht beruhigen, ich bin kein Säufer, aber auch kein Läufer. Mama, es gibt mir Leute, was für uns, Leute, das ist alles, okay, ich geh dazu, ab und zu, krieg ich meine Helles. Schau auf deinen Teller und siehnte, du wirst immer heller, Mama, ich hab kein Problem mehr damit. Ich hab viele Hits, aber du bist mein Mitreise. Früher hast du mich beobachtet, hast du mir geschaut, dass du jeden Schritt dankst dafür, dass du mich auf die Welt gebracht hast. Mama, du bist ja noch mein Schatz, ich hab dich lieb. Danke. Danke. Danke.